Justin an Justin, Bieber ehrt dem Balakes Super Bowl Show Plötzlich wird er zum Funboy! Justin Bieber, 23, zählt derzeit zu den bekanntesten und beliebtesten Sängern der Welt. Jetzt mausert er sich allerdings selbst zum begeisterten Anhänger. Nach dem emotionalen Super Bowl Auftritt von Justin Timbalake, 37, zollt der Biebs ihm großen Respekt. Justin Timbalake machte das Football-Endspiel der New England Patriots und der Philadelphia Eagles zum Popkonzert. Statt auf Spektakel setzte der Ehemann von Jessica Biel, 35, auf Emotionen und ehrte mit seinem Gich den verstorbenen Prinze 57. Eine Geste, die nicht nur das Publikum, sondern auch seine Musikkollegin berührt. Wird mit dem ehemaligen Bubband-Mitglied bewegende Zeilen auf Instagram. Ich habe diesen Auftritt geliebt! So eine Performance braucht so viel Vorbereitung, Choreografie und Hits, ganz ohne einmal außer Atem zu kommen. Und legt noch eine Schippe drauf, du bist der geborene Künstler und bringst alle um dich herum zum Lächeln, wenn du auf der Bühne stehst. Der Böhfrient von Selena Gomez, 25, ist allerdings nicht der einzige Promi, der die Halbzeit-Show feiert. Auch Hicks-Profi-Fußballer David Beckham, 42, und Victoria's Secret-Model Alessandra Androsio, 36, uoten sich auf der Fotoplattform als große JD-Fans. So schön wie sein Namensvetter hat ihm allerdings, noch, niemand gratuliert. Was haltet ihr von Justin Biebers Worten an Justin Timberlage? Richtig schön. Aber die Show war auch einfach der Hammer. Ja, es geht. Die Worte haben mich jetzt nicht berührt. Bis zum nächsten Mal.